Du, Begehren aus der Ferne, meine Gedanken verworren, aufgewühlt, der Hau frischen Blut ist in der Nase. Beute? Muss greifen, fassen, und dann, oh süße Fantasie, welch warmer Schoß! Keine Schmetterlingsschwärme, keine Flugzeuge im Bauch, vielmehr ein Gänsches Stern am Ende des sonst düsteren, nicht enden wollten Tunnels, welch gewaltiges Feuer unmöglich zu löschen, in die tosenden Fluten des Flammenmeeres stürzend auf das Ende der bitteren Existenz treibend. Rettung, Einlichkeit von dir.